wenn man nicht mehr viel braucht, dann musst du auch nicht mehr viel arbeiten. Und das ist wirklich auch ein Luxus. Also ich arbeite in der Woche vielleicht noch 5, 10 Stunden und der Rest ist Freizeit, weil ich nicht mehr Geld verdienen muss. Ich habe ja alles. Hallo, das ist meine Tochter Lucina. Und meine Mutter Andrea. Wir leben hier im schönen Westallgäu auf unserem Selbstversorgerhof. Wir haben Schafe, Hunde, Katzen, Hühner und einen großen Garten, der uns fast das ganze Jahr ernährt. Wir stehen hier auf einem sehr geschichtsträchtigen Platz und auch einem besonderen Ort, weil wir sind hier zwischen zwei Wettern. Das ist früher, also entweder gewittert es auf dieser Seite oder es gewittert auf dieser Seite und hier dazwischen ist so ein Lichtkorridor, deswegen ist die Adresse auch Lichteney und dann haben wir hier eigentlich ständig Regenbogen. Was ich ganz toll finde, weil ich finde die magisch. Das Haus selber, wir wissen nicht genau, wie alt es ist. Es wurde von Menschen erbaut. Früher stand hier eine Zehntscheuer, als das Ganze noch zum Regierungsbezirk St. Gallen gehörte. Und beim Umbauen selber, ich habe versucht, das Haus eher zu reparieren und zu erhalten, als großartig zu modernisieren. Da wurde dann klar, wie die Menschen früher gebaut haben. Die hatten wirklich nur die Steine aus dem Fluss gegenüber, Holz aus dem Wald und Lehm vom Berg. Das waren ihre Baumaterialien und damit haben die ein riesengroßes Haus gebaut. Das hat mich wirklich erstaunt. Die Mauern sind teilweise auch wirklich meterdick, mit Natursteinen gebaut und mit Dreck verfugt. Da ist noch nicht mal Beton dazwischen. Also es war sehr spannend für mich, diesen Prozess zu begleiten, wie aus diesem alten, zum Verfall preisgegebenen Haus dann doch noch ein Wohnhaus wurde, weil mir war wichtig, ich wollte ein Haus, was noch nie renoviert wurde. In den 70ern sind viele Bauernhäuser leider zu viel Beton, sind die renoviert worden und ich wollte diesen alten Charakter erhalten. Also hier ist heute die Küche, da war früher der Stall. Es gab hier einen Treppenaufgang hoch zur Scheune und hier gab es einen Verschlag, da war ein Plumpsklo drin, das war das einzige Badezimmer, hier gab es gar nichts. Und hier waren 2 Kühe drin, das war der Stall. Wir haben die Wände, also den Treppenaufgang haben wir rausgemacht und eine Decke hin. Aber diese Wand hier zum Beispiel, das ist eine Original-Lehmwand. Da sieht man, wie die früher gebaut haben, aus Rundhölzern und dazwischen den Lehm zusammengestampft mit Stroh. Das waren Wände und ich habe dann halt hier den Lehm drüber geschmiert. Das ist auch eine Mischung mit Stroh, aber ja. Und wir haben auch alte Balken und alte Bretter, das sind alte Dielenbretter vom Schlafzimmer, die haben wir hier verbaut. Und das ist die originale Trennwand von gegenüber, das sind die Steine, die sie aus dem Fluss geholt haben und hier verbaut haben. Ich habe nur den Dreck aus den Fugen rausgemacht und die Steine ein bisschen sauber gemacht und habe es dann neu verfugt. Ich lebte damals mit einem Vorstandsvorsitzenden eines sehr großen Unternehmens zusammen. Wir sind viel gereist in der ganzen Welt umher. Wir hatten viele Termine. Aber für mich wurde es mit der Zeit einfach zu wenig. Ich hatte das Gefühl, ich bin nur irgendwie halt eine Begleitung, Dekoration, keine Ahnung, wie ich möchte. Ich möchte es nicht schlecht reden, weil es war wirklich eine tolle Zeit. Aber es hat mir irgendwann nicht mehr gereicht. Ich wollte mein eigenes und ich wollte wieder machen, was ich will und nicht, was die Sekretärin mir vorgibt, sondern und vor allem wollte ich mich erden. Das war mir wichtig, dass ich wieder runterkomme auf den Boden, dass ich wieder sein kann, wer ich bin und keine Erwartungen mehr erfüllen muss.
ich wollte ein Bauernhaus, das noch nie renoviert wurde, also in seinem Originalzustand. Und habe ich alles bekommen und sogar noch einen Berg. Und dann war ich total euphorisch und habe mich riesig gefreut auf diese Aufgabe. Endlich kann ich wieder mit den Händen arbeiten, endlich kann ich wieder kreativ sein und im Dreck matschen und das war dann meine Therapie. Und so habe ich mich auch wieder geerdet, so kam ich wieder bei mir selber an, in diesen 5 Jahren Bauzeit mit Männern, mit gestandenen Mannsbildern hier aus der Gegend, die Balken, also dieser Zimmermann, das war ein Hühne, 2 Meter groß, ein Wikinger, der hat die Balken genommen, also jeder andere braucht dafür eine Maschine oder einen Gabelstapler. Oder der 3 weitere Männer. Ja, gell? Der nahm die mit der Hand und baute das ein, also und es hat so viel Spaß gemacht, mit ihm zu bauen, weil er war genauso kreativ, wir haben uns, was Bauen betrifft, aber sowas von gut verstanden. Und das hat mir sehr viel Spaß gemacht. Und das war meine Therapie, wieder zurück ins normale Leben. Und da bin ich jetzt wirklich glücklich hier angekommen, weil hier kann ich sein, wer ich bin. Ich kann machen, was ich will, wann ich will, wie ich will. Keiner schwätzt mir irgendwas mehr rein. Ich liebe es. Das ist unsere Küchenhexe. Die ist neu und die ist wasserführend. Das heißt, wenn ich hier den Ofen heize, dann wird gleichzeitig das Wasser oben im Boiler erhitzt und wir haben dann im Bad heißes Wasser, je nachdem wie viel wir heizen, und wir können auch die Heizkörper bedienen. Dann haben wir hier alte Kupferkessel, die habe ich mal bei eBay ersteigert. In denen koche ich aber auch. Zum Beispiel habe ich hier kein Schiff, was es in anderen Küchenhexen gibt. Da haben wir hier immer Wasser drin. Das wird dann automatisch warm. Wenn man den Ofen anzündet, dann hat man immer heißes Wasser für eine Wärmflasche zum Beispiel oder für einen Tee. Und in diesen Kupfertöpfen kann man wunderbar Fatsch kochen. Also, boah, super geil. Diese Küchenfronten, die sind alle aus den alten Fensterläden entstanden. Die haben wir abgeschliffen. Hier sieht man noch so ein bisschen eine Schraube. Da war irgend so ein Riegel dran oder was auch immer. Und hier sieht man auch, das war ein Fensterladen. Die haben wir als Fronten verwendet. Die Korpusse sind ganz normal aus dem Möbelhaus. Und die haben wir hier überall verbaut. Es sind so viele positive Überraschungen hier entstanden, als wir gebaut haben. Also war gar nichts Negatives, was man ja oft hat bei so alten Häusern. Es war nur erfreulich, wie zum Beispiel diese Fensterläden. Als die am Haus hingen, sahen die aus wie Brennholz. Aber dann haben wir die abgeschliffen und da kam wunderbares Lärchenholz hervor. Da haben wir dann gesagt, okay, die verbauen wir. Eine Herausforderung habe ich nie gesehen, weil ich so begeistert war von diesem Projekt und endlich, also dieser Traum mir zu erfüllen, der war mir so wichtig, dass ich überhaupt gar keine Schwierigkeiten gesehen habe. Und wenn, dann packt man sie an und machen sie weg. Und was ich gelernt habe, ist mit Werkzeug umzugehen, die Materialien. Ich habe auch herausgefunden, was ich alles kann und wie viel Kraft ich habe, weil ich habe alles, was mit Verputzen zu tun hat, war mein Job. Alles, was mit Streichen zu tun hat, war mein Job. Das Holz zu ölen, war natürlich auch, wenn die Männer da waren, war ich Handlanger. Hol mal den Zehnerschlüssel, hol mal den Akkubohrer oder die Flex oder was weiß ich. Ich wusste doch vorher nicht, was eine Flex ist. Jetzt weiß ich es. Ich weiß auch, wie die Dinger in der Hand tun. Also braucht man schon ein bisschen Kraft. Aber es hat mir so eine Freude bereitet und so ein Spaß gemacht, zu sehen, wie aus dieser alten Bruchbude etwas Eigenes wird, etwas Lebendiges wird. Wir haben auch nur Biomaterialien verwendet, also es ist eigentlich ein Biohaus sogar. Und ja, wir fühlen uns da sehr, sehr wohl hier drin. Außer im Winter, da ist kalt. Ja, aber der geht ja vorbei. Dafür ist der Sommer umso schöner. Ja. So, und wenn man Selbstversorger sein möchte, dann braucht man natürlich auch einen Garten. Den haben wir hier. Also hier kämpfen gerade die rote Beetepflänzchen. Die habe ich, glaube ich, ein bisschen zu früh eingepflanzt. Das haben nicht alle geschafft. Da habe ich nachgesät. Hier ist ein Hochbeet. Also irgendwie wächst es dieses Jahr nicht so gut. Da ist eine dicke Kartoffel drin, die ich nicht gepflanzt habe. Dahinter sind Fenchel.
Dahinter wachsen Zwiebeln, verschiedene. Hier ist die Kräuterspirale mit leckerer Pfefferminze. Die Holunder habe ich nicht gepflanzt. Die sind von selber gekommen und die wachsen mächtig. Aber Holunder ist bei den Kelten eine heilige Pflanze, weil bei denen kann man alles verwenden. Die Blüten, die Blätter, die Rinde, die Wurzeln, die Beeren, alles. Und alles ist eine Heilpflanze. Man darf einen Holunder auch nicht schneiden, weil da gibt es so einen Spruch, ich glaube, der heißt, wenn man einen Holunder schneidet, dann stirbt irgendjemand in der Familie. Also lassen wir den stehen und wachsen, wie er wächst. Hier haben wir noch ein schönes Erdbeerfass. Die können auch noch, dürften noch ein bisschen üppiger sein. Den Mohn habe ich nicht gesät, der kam von selber. Den lasse ich jetzt aber stehen, weil da freuen sich die Bienen und die Hummeln und die ganzen fliegenden Tiere drüber. Aber wenn der fertig ist, werde ich ihn rausreißen und da pflanze ich dann den Winterkohl und das Wintergemüse. Hier sollten Karotten wachsen. Aber irgendwie, es ist dieses Jahr sehr, sehr trocken. Er wächst nicht gut. Muss ich vielleicht nochmal anpflanzen oder was anderes anpflanzen. Diese Selbstversorger-Idee funktioniert in Deutschland natürlich nur in einem begrenzten Maß, weil du musst Steuern bezahlen, trotz allem. Im Winter brauchen wir etwas mehr Strom als im Sommer. Natürlich, also die Solaranlagen in unserem Land, die sind natürlich nicht für Deutschland konzipiert, weil im Winter, wenn du Wärme und Strom brauchst, scheint keine Sonne. Also muss man irgendwo anders diese Energie herbeziehen. Aber wir haben keine fossilen Brennstoffe hier. Wir haben weder Öl noch Gas. Was wir brauchen, ist Benzin für die Autos. Wir brauchen Milch, Mehl, weil hier keine Gegend ist, um Korn anzubauen. Außerdem haben wir das auch noch nicht probiert. Braucht auch viel Platz. Ja, aber wir konservieren sehr viel von dem Gemüse, was wir ernten. Letztes Jahr hatten wir Kürbisse, die waren, glaube ich, 30 Kilo die waren schwer. Größer, du kannst den Arme noch mal weiter auseinander machen. Wir mussten die zu zweit tragen, so schwer waren die. Und da hatten wir, riesig. ja, Wir genau. hatten auch die Schubkarre, das gar Wahnsinn. nicht funktioniert. Und das frieren wir halt ein oder wir wecken sie auch ein in die Weggläser und wir machen auch aus dem ganzen Obst machen wir Marmelade oder Liköre oder auch aus dem Holunder machen wir Saft oder mit den Beeren dann machen wir Saft, weil weißer Holunder ist gut für das Immunsystem und roter Holunder ist sehr eisenhaltig und ist gut im Winter, der reinigt das Blut. Und solche Sachen machen wir und dann braucht man nicht mehr viel einkaufen. Also so für den täglichen Bedarf, was brauchen wir? Waschpulver, Klopapier, Seife. An Essen, Fleisch. ja ab und zu selten. haben wir ja eher selten, aber wir haben auch eigenes Fleisch. Und dann, wenn man nicht mehr viel braucht, dann musst du auch nicht mehr viel arbeiten. Und das ist wirklich auch ein Luxus. Also ich arbeite in der Woche vielleicht noch 5-10 Stunden und der Rest ist Freizeit, weil ich nicht mehr Geld verdienen muss. Ich habe ja alles. Und ich habe ja auch eigentlich alles erlebt, was so auf meiner Bucketlist stand. Da ist jetzt nicht mehr viel, was ich noch erleben wollen würde. Also weißt du, so was man noch wollte. Deswegen, also sehr entspannt gerade. Viel Zeit für Hobbys, viel Zeit für Kreativität, für die Natur, für den Garten, für draußen. Schön entspannt. So, jetzt kommen wir in den Obstgarten. Wir haben hier verschiedene Obstbäume, Mirabellen, hier sind Quitten, hier ist ein Apfelbaum, da eine Kirsche, da eine Sauerkirsche, dann sind da Zwetschgen, nochmal ein paar Apfelbäume, ein großer alter Apfelbaum, der war hier. Da hinten ist nochmal ein Zwetschgenbaum. Hier ist unser Kürbisfeld. Im Frühling, wenn wir die Schafe misten, dann werfen wir den ganzen Mist hier auf dieses Feld, verteilen es dort und dann pflanzen wir hier die Kürbisse an und wenn die Schafe geschoren werden, verteilen wir auch das Schaffell
um die Pflanzen, weil die Schnecken mögen das Fell nicht so gerne, weil es riecht und weil es fettig ist und weil es haarig ist. Deswegen lassen die Schnecken dann die Kürbispflanzen in Ruhe. Und die Kürbisse, die hier auf diesem Feld teilweise 30 Kilo schwer werden, die liegen dann schöner und weicher. Und also mit den Kürbissen sind wir immer sehr erfolgreich, mit den Kartoffeln nicht immer, aber gut, dieses Jahr sieht es gut aus. Hier haben wir verschiedene Beerenbüsche, rote Johannisbeeren, schwarze Johannisbeeren, Heidelbeeren. Da unten sind noch mehr schwarze Johannisbeeren, die mag ich gerne. Daraus mache ich Marmelade und Gelee und Liköre und ja, schmeckt alles toll. Kuchen natürlich. Ich arbeite als Heilpraktikerin und Lebensberaterin und Astrologin, weil es mir wichtig ist, dass vor allem Frauen, ich beobachte das in meinem Freundes- und Bekanntenkreis, die sind eigentlich nicht mehr glücklich und eigentlich könnten sie sich auch leisten, ihren eigenen Weg zu verfolgen, aber sie trauen sich nicht so richtig. Und anhand der Astrologie kann man Lebenswege erkennen und gute Zeiten berechnen, um vielleicht doch den Absprung zu schaffen. Weil wir haben einfach nur eine begrenzte Lebenszeit. Und gerade in meinem Alter, da läuft die Uhr dann rückwärts. Da ist dann nicht mehr so viel Zeit übrig und auch nicht mehr so viel Energie übrig, um da noch große Taten vollbringen zu wollen. Und ich möchte auf keinen Fall sterben, um irgendetwas bereuen, was ich nicht getan habe. Das ist mein ganz großer persönlicher Wunsch und da bin ich bis jetzt echt gut dabei. Aber ich denke, viele andere Frauen möchten das vielleicht auch und die unterstütze ich dabei ganz gerne, indem ich mit ihnen zusammen Pläne erarbeite. Das heißt nicht, man muss jetzt den Mann verlassen, sondern das heißt, wie schaffe ich in meinem bestehenden Leben einen Raum, in dem ich sein kann, wer ich bin und was ich bin und wie ich bin. Und gleichzeitig bin ich Heilpraktikerin für Dunkelfeldmikroskopie und Ausleitungsverfahren. Das unterstützt den Körper dabei, wieder so weit zu gesunden, dass du in deine alte Kraft und in deine alte jugendliche Energie hineinkommst, dass du auch die Energie hast, deine Projekte anzugehen und nicht nur davon träumst, wie so ein Couch Potato, sondern dass du auch die Power hast, das zu machen. Also richtiger Selbstversorger habe ich natürlich auch versucht, mal ein Tier zu schlachten. Wir hatten mal 4 Hähne, was echt viel ist und die sind ja eigentlich ziemlich nutzlos. Aber ich habe festgestellt, ich kann nicht gut töten, deswegen habe ich es sein gelassen. Wir haben jetzt nur Hühner, die legen Eier, die Eier verwerten wir, das ist unsere Eiweißquelle hauptsächlich. Und die legen tolle Eier. Oh, bleibt doch da drin. Das hier, das war unser ehemaliger Hasenstall, aber Hasen haben wir keine mehr. Darum habe ich den jetzt umgebaut zu einem Katzenhaus. Da wohnen im Moment die Alika mit ihren Katzenbabys. Also insgesamt haben wir 4 Katzen im Moment und im Winter kommen dann die anderen erwachsenen Katzen und legen sich dann hier hin und schauen zum Fenster raus und haben es gemütlich. Aber solange Alika jetzt ihre Babys hat, halten sich die anderen Katzen zurück. Nee, ich will hier wohnen bleiben und hier auch Familie gründen und das hier dann alles übernehmen. Ich habe ja eben ab der 9. Klasse, glaube ich, diese Landwirtschaftsschule in Österreich besucht und habe da auch viel gelernt. Und auch so mit Tieren, also mit Tieren konnte ich ja schon immer, aber da waren es halt auch große Tiere wie Kühe, was ich davon nicht kannte. Habe auch handwerkliche Sachen gelernt, mit Holz und Metall zu arbeiten. Und ich wollte jetzt zwar auch davor schon immer einen Bauernhof, aber gerade in der Schule war es immer so, ich will das schon wirklich gerne, aber halt nicht in dem großen Stil wie jetzt bei einem Milchviehhof, sondern sowas Kleines,
was man auch allein nicht schafft und wo man nicht 365 Tage im Jahr jeden Tag im Melkstand stehen muss. Und danach habe ich eine Ausbildung zur Steuerfachangestellten gemacht. Aber das war gar nichts für mich, weil das war jeden Tag im Büro sitzen und ganz trockene Sachen und gar nicht meins. Und dann habe ich eben die Ausbildung beendet und jetzt bin ich Tierarzthelferin. Ich habe auch Freunde, die back to the roots möchten. Also ich habe eine Freundin, die ist jetzt ein bisschen älter als ich, die hat daheim jetzt vor 2 Jahren auch einen riesigen Gemüsegarten angelegt mit ihrer Familie, weil die sich auch selbst versorgen möchten. Und eine andere Freundin, die hat in ihrem Garten Schafe, Ziegen, Hasen und Hühner und die haben auch noch irgendwo ein Feld, um Gemüse anzubauen. Und man merkt schon, dass das wieder im Kommen ist. Ja, das stimmt. Also beobachte ich auch im Bekanntenkreis. Es gibt hier, weil wir hier auch auf dem Land sind, es gibt einige Bauern, die bieten so Parzellen an zu mieten, wo man dann selber anbauen kann. Und die werden dann wirklich auch genutzt und nachgefragt. Das ist das Gewächshaus. Da haben wir altes Baumaterial verwendet, was übrig geblieben ist, wie die Fenster zum Beispiel. Und die Wand hier, die Steinwand, die habe ich gemauert mit den Fenstern da drin. Der Rest hat mein Zimmermann gemacht. Der ist auch sehr kreativ und hat tolle Arbeit geleistet. Das hat richtig Spaß gemacht mit dem. Und hier pflanze ich die Pflanzen an. Also die kann ich hier vorziehen. Hier habe ich Zinien, hier Sellerie. Hier habe ich das Wintergemüse, den Winterkohl habe ich angefangen. Hier sind nochmal rote Beete, weil ich sehr gerne rote Beete esse und die auch sehr lagerungsfähig sind, pflanze ich von denen immer ganz viele an. Ich hoffe, die wachsen dann besser an. Das hier wird Lauch, aber Lauch braucht sehr lange. Der wird dann wahrscheinlich erst im Januar soweit sein, dass man ihn essen kann. Aber im Winter braucht man ja auch Gemüse. So, letztes Jahr kam mir dann die Idee, dass ich hier ein Hochbeet bauen könnte. Und weil der Wind oft von dieser nordöstlichen Richtung kommt und dann die Pflanzen so zu sehr strapaziert, habe ich gedacht, ich mache hier eine Mauer. Und das ist jetzt so eine Spezial-Andrea-Mauer. Da baue ich einfach alles rein, weil ich habe festgestellt, dass Zement ein ganz toller Werkstoff ist. Da kann man so herrlich tolle Sachen draus machen. Und man kann in so Mauern so viele Sachen reinpacken, wie zum Beispiel diese alte Ofenkachel oder dieser Isolator von so diesen alten Strommasten, ein paar Muscheln und Dachplatten und noch alte Fenster, halt alles, was hier so rumliegt. Und dann haben wir noch einen Grill gebaut, einen Schwenker, den hat Lucy in ihrer Bauernhofschule selber zusammengeschweißt. Und eine alte Badewanne aus Gusseisen, oder glaube ich, also sehr stabil und sehr schwer. Die habe ich nochmal irgendwo geschenkt gekriegt. Die steht dann hier unterm Holunderbusch und da bade ich dann auch ganz gerne drin. Im Winter, wenn wir mal heißes Wasser haben, dann lassen wir das hier reinlaufen und dann mit Mütze und Glühwein in der heißen Badewanne liegen, ist auch eine Art von Luxus. Im Sommer dann gerne etwas kühler. Aber auch schön, gerade so in einer Vollmondnacht hier unterm Holunderbusch zu liegen und warm zu baden. Also ich genieße das total. Man baut das ja nicht an einem Tag. Man geht immer einen Schritt nach dem anderen. Und wenn der erste Schritt gemacht ist und du hast eine gute Erfahrung dabei gemacht oder selbst wenn du keine gute Erfahrung gemacht hast, dann geh den nächsten Schritt und dann den nächsten. Und die Summe macht das alles aus. Also das ist auch nicht an einem Tag entstanden. Und als wir angefangen haben, wir hatten keinen Plan. Wir haben halt mal angefangen. Und es sah eine Zeit lang sehr chaotisch aus. Aber ich hatte ein Bild im Kopf und nach 5 Jahren und vielen Schwielen und so weiter, da war es dann einfach erschaffen. Und dann war es gut. Und man fängt immer mit dem ersten Schritt an und dann geht man weiter. Und der erste Schritt ist nicht so schwer, wie man denkt. Das ist ja nur ein Schritt. Dem folgen ja noch einige. Hier kommen wir dann in den Schafstall. Hallo Schafe! So, hier sind unsere Schafe, die fressen den Hang ab, dann muss ich den nicht mähen. Das ist Persephone und Fluffy, Queenie und Meduna. Wir schlachten die Schafe auch, also wenn wir zu viele haben. Im Moment haben wir nur 4.
Normalerweise haben wir noch einen Schafbock dazu, dann gibt es Lämmer und dann wird es zu viel. Und dann müssen wir ab und zu mal durchschlachten und daraus machen wir dann Wurst und die essen wir. Hier ist das Heulager, das ist mit dem Gras vom Frühjahr aus dem Obstgarten raus. Das ist jetzt nur Gras vom Obstgarten, das reicht nicht so lange. Wir müssen für den Winter noch 1 oder 2 Ballen Heu dazu kaufen, aber das bringt ein Nachbar, ein guter Freund von uns, also kein Problem. Hier auf dem Land hält man zusammen, das ist schön. Ich würde mir wünschen, dass die Menschen einfach mutiger wären, sich selber zu entwickeln und sich zuzutrauen, dass sie mehr können, als sie denken. Also ich hätte im Leben nie gedacht, dass ich mal so ein Haus baue mit dem ganzen Drumherum und alles. Okay, ich bin kreativ, aber das ist eine Schweinearbeit. Und trotzdem ging es. Also jeden Tag wieder ein bisschen mehr und ein bisschen mehr. Und ich würde mir wünschen, dass sich andere Frauen, die im Geheimen ähnliche Wünsche in sich tragen, das kann ja auch in einer anderen Form sein oder in einer kleineren Form sein, dass die sich mehr getrauen, sich selber zu verwirklichen und nicht so viel resignieren und im Fahrwasser von irgendjemand hinterher schippern, sondern ihre eigenen Wege beschreiten.